Guten Tag, liebe Zuhörer von Wow Spoken German. Ich bin Peter und heute haben wir ein wirklich praktisches Thema für euch, etwas, das ihr im Alltag sicher brauchen werdet. Adele, bist du schon mal in eine schwierige Situation im Copyshop geraten? Hallo zusammen. Ja, Peter, natürlich. Jeder kennt das. Man steht am Tresen, weiß nicht genau, was man sagen soll, und dann kommt das große Schweigen. Heute sprechen wir genau darüber. Wie erklärt man dem Mitarbeiter im Druckladen, was man möchte? Und unsere Zuhörer können mitsprechen. Was war eure lustigste oder peinlichste Situation im Copyshop? Schreibt es in die Kommentare. Sehr schön. Also ich erzähle euch eine Geschichte. Letzte Woche musste ich für die Arbeit wichtige Dokumente drucken lassen. Ich bin in den Copyshop um die Ecke gegangen. Ein kleines Geschäft mit einem freundlichen Mann hinter dem Tresen. Oh, und wie hat das angefangen? Hast du einfach Hallo gesagt? Genau. Ich bin reingegangen und habe gesagt, Guten Tag, ich würde gerne etwas drucken lassen. Der Mann hat gefragt, Natürlich, was kann ich für Sie tun? Und dann fing das eigentliche Gespräch an. Das klingt schon mal gut. Viele Leute wissen nicht, dass man im Copyshop ganz einfach anfangen kann. Man sagt einfach, was man braucht. Zum Beispiel, ich brauche 10 Seiten in Schwarz-Weiß. Oder ich möchte dieses Dokument in Farbe ausdrucken lassen. Genau, Adele. Und der Mitarbeiter fragt dann meistens, in welchem Format? Also A4 oder A3? Und in Farbe oder Schwarz-Weiß? Das sind die wichtigsten Fragen. Liebe Zuhörer, merkt euch diese Wörter. Das Format, die Farbe, schwarz-weiß, einseitig, doppelseitig. Das sind die Grundbegriffe im Copyshop. Kennt ihr diese Wörter schon? Schreibt es in die Kommentare. Super. Also ich habe dem Mann erklärt, ich brauche 10 Seiten bitte in A4, schwarz-weiß und doppelseitig gedruckt. Der Mann hat dann gefragt, haben Sie die Datei dabei oder soll ich sie von Ihrem USB-Stick nehmen? Ah ja, das ist auch wichtig. Man kann die Datei auf einem USB-Stick mitbringen oder man schickt sie per E-Mail oder man übergibt das gedruckte Dokument direkt. Es gibt verschiedene Möglichkeiten. Ich hatte meine Datei auf dem Handy. Und weißt du, Adele, ich wusste nicht, ob der Laden das akzeptiert. Ich habe gefragt, kann ich die Datei vom Handy aus senden? Und was hat er gesagt? Er hat geantwortet, ja, kein Problem. Sie können mir die Datei per WhatsApp schicken oder per Bluetooth. Wir arbeiten mit beidem. Das war sehr praktisch. Das ist wirklich hilfreich zu wissen. Viele moderne Copyshops arbeiten mit digitalen Dateien. Liebe Zuhörer, fragt immer nach, welche Möglichkeiten es gibt. Die Mitarbeiter helfen euch gerne. Genau. Also habe ich die Datei geschickt und gewartet. Währenddessen hat der Mann gefragt, brauchen Sie die Dokumente geheftet oder gelocht? Oh, das sind auch nützliche Wörter. Geheftet bedeutet zusammengetackert und gelocht bedeutet mit Löchern versehen, damit man die Seiten in einen Ordner stecken kann. Habt ihr diese Wörter schon gehört? Was denkt ihr? Braucht ihr solche Begriffe oft? Ich habe geantwortet, bitte gelocht, damit ich sie in meinen Ordner stecken kann. Der Mann hat das notiert und gesagt, kommt in 5 Minuten. Wunderbar. Und was hat das Drucken gekostet? Das ist auch eine wichtige Frage, die viele vergessen zu stellen. Gute Frage. Ich habe gefragt, wie viel kostet das bitte? Der Mann hat erklärt, Schwarz-Weiß kostet 10 Cent pro Seite, also für 10 Seiten 1 Euro. Lochung ist kostenlos. Das ist ein guter Preis. In vielen Copyshops kostet Schwarz-Weiß zwischen 5 und 15 Cent pro Seite. Farbe ist teurer, meistens zwischen 30 und 50 Cent. Liebe Zuhörer, fragt immer nach dem Preis, bevor ihr drucken lasst. Das ist normal und kein Problem. Absolut. Und dann kam noch eine Überraschung. Der Mann hat gefragt, möchten Sie die Seiten laminieren lassen? Oh, laminieren, das ist auch ein wichtiges Wort. Laminieren bedeutet, dass das Papier mit einer dünnen Plastikschicht überzogen wird. Dadurch wird es wasserfest und hält viel länger. Das macht man oft mit wichtigen Dokumenten oder mit Ausweisen. Genau. Ich habe überlegt und gesagt, nein, danke, das brauche ich diesmal nicht. Aber es war gut zu wissen, dass das möglich ist. Sehr praktisch. Liebe Zuhörer, das Laminieren ist besonders nützlich für Dokumente, die man oft in der Hand hat. Zum Beispiel Speisekarten, Zertifikate oder wichtige Karten. Habt ihr schon mal etwas laminieren lassen? Schreibt es in die Kommentare. Nach 5 Minuten war alles fertig. Der Mann hat mir die Seiten gegeben und ich habe gesehen, alles perfekt gelocht und sauber gedruckt. Ich war sehr zufrieden. Das freut mich. Und wie hast du dich bedankt und verabschiedet? Ich habe gesagt, vielen Dank, das sieht super aus. Er hat geantwortet,
Gern geschehen. Kommen Sie gerne wieder. Das war wirklich eine angenehme Erfahrung. Schön, das ist auch wichtig, höflich zu sein und sich zu bedanken. Die Mitarbeiter in Copyshops helfen wirklich viel und kennen sich gut aus. Wenn man freundlich fragt, bekommt man immer gute Hilfe. Stimmt. Adele, ich habe noch eine Frage. Was ist, wenn man nicht nur normale Dokumente drucken möchte, sondern etwas Besonderes, zum Beispiel Fotos oder Poster? Sehr gute Frage. Fotos drucken lassen ist auch ganz einfach. Man sagt, ich möchte gerne Fotos drucken lassen. Dann fragt der Mitarbeiter nach dem Format, zum Beispiel 10 x 15 Zentimeter. Das ist das klassische Fotoformat. Oder größer, zum Beispiel A4 oder sogar A3 für Poster. Und was ist mit dem Papier? Gibt es unterschiedliche Papiersorten? Ja, natürlich. Für Fotos gibt es Glanzpapier und Mattpapier. Glanzpapier macht die Farben sehr leuchten und sieht sehr professionell aus. Mattpapier ist ruhiger und hat weniger Spiegelung. Der Mitarbeiter kann euch dabei helfen, das Richtige zu wählen. Das wusste ich gar nicht. Liebe Zuhörer, ihr seht, im Copyshop gibt es viel mehr als nur normales Drucken. Man kann Fotos drucken, Poster machen, laminieren, lochen, heften, wirklich viele Möglichkeiten. Genau. Und wenn man sich nicht sicher ist, fragt man einfach. Die Mitarbeiter sind immer hilfsbereit. Eine nützliche Frage ist zum Beispiel, was würden Sie empfehlen? Das ist eine sehr höfliche und praktische Frage. Sehr schön. Adele, ich habe noch eine andere Geschichte. Meine Schwester hat mal versucht, im Copyshop ein riesiges Banner drucken zu lassen für eine Geburtstagsparty. Oh, das klingt interessant. Was ist passiert? Sie ist hineingegangen und hat gesagt, ich brauche ein Banner mit herzlichen Glückwunsch drauf, 2 Meter lang und 1 Meter breit. Der Mitarbeiter hat ein bisschen überrascht geschaut. Haha, das ist wirklich eine besondere Anfrage. Aber viele Copyshops können das tatsächlich machen. Das nennt man Großformatdruck oder Digitaldruck. Man braucht aber meistens mehr Zeit, manchmal 1 oder 2 Tage. Genau, der Mitarbeiter hat erklärt, das können wir gerne machen, aber Sie müssen die Datei in hoher Auflösung mitbringen und es dauert 2 Werktage. Meine Schwester hat das gut verstanden und ist 3 Tage vor der Party hingegangen. Das ist sehr klug. Bei besonderen Aufträgen wie Bannern oder Postern sollte man immer früh genug kommen. Liebe Zuhörer, wenn ihr etwas Besonderes braucht, geht nicht am letzten Tag hin. Plant voraus. Sehr wichtiger Tipp. Und noch etwas. Die Preise für große Drucke sind natürlich höher. Das Banner meiner Schwester hat 15 Euro gekostet, aber die Party war wunderschön. Das klingt toll. Liebe Zuhörer, haben auch schon mal etwas Besonderes drucken lassen? Oder hattet ihr eine lustige Situation im Copyshop? Erzählt uns davon in den Kommentaren. Wir lesen alles. Ja, bitte schreibt uns. Wir freuen uns immer über eure Geschichten. Und jetzt, Adele, ich glaube, wir sollten noch einmal die wichtigsten Wörter wiederholen, oder? Absolut. Das ist eine super Idee. Also, liebe Zuhörer, hier kommen die wichtigsten Wörter für euren Besuch im Copyshop. Drucken, das ist das Wort für den Vorgang selbst. Kopieren, wenn man ein Dokument vervielfältigt. Scannen, wenn man ein Papierdokument digital macht. Und dann das Format, also A4 oder A3. Einseitig, nur eine Seite des Blattes. Doppelseitig, beide Seiten des Blattes. Schwarz-Weiß und Farbe, das kennen wir schon. Genau. Und Lochen, Löcher ins Papier machen, heften oder tackern, Seiten zusammen befestigen, laminieren, mit Plastik überziehen, das Glanzpapier und das Mattpapier für Fotos. Und nicht vergessen, die Auflösung. Wie scharf und klar ein Bild ist. Hohe Auflösung bedeutet sehr gute Qualität. Für große Drucke braucht man immer hohe Auflösung. Perfekt, Peter. Liebe Zuhörer, kennt ihr jetzt alle diese Wörter? Testet euch selbst. Versucht einen Satz auf Deutsch zu bilden mit einem dieser Wörter. Schreibt ihn in die Kommentare. Das ist eine wunderbare Übung. Ich fange an. Ich möchte dieses Dokument bitte doppelseitig in Farbe drucken lassen. Sehr gut. Und ich sage, könnten Sie mir bitte sagen, wie viel das Laminieren kostet? Ausgezeichnet. Liebe Zuhörer, übt diese Sätze und traut euch, sie im echten Leben zu benutzen. Sprache lernt man am besten durch Üben. Das stimmt 100%ig. Und wenn ihr das nächste Mal in einen Copyshop geht, denkt an unseren Podcast und an all diese nützlichen Wörter. Ihr seid vorbereitet. Genau. Und noch ein letzter praktischer Tipp. Wenn man die Öffnungszeiten eines Copyshops nicht kennt, kann man einfach anrufen oder online nachschauen. In Deutschland sind viele Copyshops auch samstags geöffnet, manche sogar sonntags.
Das ist ein sehr wichtiger Hinweis, besonders wenn man dringend etwas braucht und wenn man einen großen Auftrag hat, also viele Seiten oder besondere Formate, kann man auch vorher anrufen und fragen, ob der Laden das anbietet. Super. Adele, hat dir die heutige Episode gefallen? Sehr gut gefallen. Wir hatten heute viele nützliche Vokabeln und praktische Situationen. Ich bin sicher, dass unsere Zuhörer jetzt selbstbewusst in jeden Copyshop gehen können. Das hoffe ich auch. Liebe Zuhörer von Wow Spoken German, wenn euch diese Episode gefallen hat, dann gebt uns bitte einen Daumen hoch und abonniert unseren Kanal. Das hilft uns sehr. Und schreibt uns in die Kommentare, welche Themen möchtet ihr als nächstes auf Wow Spoken German hören? Wir lesen und antworten gerne. Wir freuen uns riesig auf eure Kommentare. Bis zur nächsten Episode, liebe Freunde des Deutschen. Tschüss und bis bald. Viel Spaß beim Üben.